Servus, Christi und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 5 mit dem guten Mando. Hallo, mein Name ist Mando. Ich bin auch da. Ja, is auch wieder da. Muss wieder richtig hinsetzen. Willkommen zur Tunnelfahrt. Huh. Mit B700er Retro-Auto. No, kein Tunnel. Mando, bitte. Ja, wir sind in der Tunnelfahrt. Boah, hoppala. Oh Gott. Er hat das Tier in sich geweckt. Ja, es ist ein Elefanttier, was weiß ich. Okay, Mando, ciao. Aber ciao. Mando, wo bist du? Ja, ich brauch noch ein Minütchen. So. Aber jetzt komm ich. Uiuiui, mit dem Auto is gar net so einfach, du. Net? Nee, aber ich hab ein bisschen wenig Handling. Ja, da hab ich viel, ne? Ui, aber da war schön. Ich hab ein bissel wenig Handling. Es geht nur, ich hab ein bissel instabiles Heck. Oh Gott. Oh no. Oh, hallo, Mann. Oh, Mando! Mando! Das war jetzt absolut nicht meine Absicht. Aber Mando, wir waren doch ein Team. Ja, ich hab dich ein bisschen an die Wand geschoben, ne? Aber Mando, ich wollte doch nur dein Freund sein. Es tut mir so leid, Pocahontas. Ich hol noch ein, zwei Plätzchen. Los, Mando, gib Vollgas. Oh, Weihnachtsplätzchen, die mag ich auch. Ja, ist gut, Mando. Gott, ich muss froh sein, wenn ich die ersten zwei noch krieg. Mann, es tut mir so leid. Vollstuff. Das macht nix. Ich geb Vollstuff. Sowas kann passieren. Komm an meine Seite, da kann dir nichts passieren. Nein, oh, verfickte! Komm, wir müssen hier vorbei. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, leck. Ich hab Mist gebaut. Puh. Ja, ich bin am Mist verhindern. Ah, es muss ein bissel mehr Stoff geben hier. Gott, ich kann nicht beschleunigen. Mein Heck bricht aus. Komm, das bringen wir ins Ziel. Ich bin wieder dran. Scharfe Kurve. Scharfe Kurve. Oh, leck. Oh, Hüpseli. Oh, leck. Nein, KI! Oh Gott, das Auto ist nicht gemacht dafür. Bin wieder dran. Please do that not. Bin wieder dran. Bin wieder dran. Oh, ja, da fährt der KI genau vor die Schnauzen. Nein. Scheiße. Mando. Einer hat gebuggt, hat einer gekriegt. Bitte. Na, bis Sechster. Oh, tut mir so leid. Um 50 Spunde. 50 Spunde. Ich hab's mit meinem Auto vergoggelt. Oh, Mando. Mando, du hast mich einfach zusammengefahren. Ja, ich hab dich in die Ecke gedrängt. Ich bin einfach zusammengefahren. Ja, das gehört dazu. Las afueras. La Pilatocci. Hey, hörst jetzt auf. Entschuldigung. Das darf ja wohl nicht wahr sein hier. Es gibt sowieso nicht auf YouTube. Sind wir hier im Irrenhaus oder im Dschungelcamp? Beides ein bisschen. Los, la Fluente! Ciao, Mando. Sí, por favor! Ciao, Mando. Ich fahre jetzt wieder nach vorne, damit mich der Mando später wieder abschießen kann. Das ist der Plan. Ja, das find ich toll. Das ist der Plan. So, weg da! Xandl spielt Landwirtschaftssimulator. Das ist recht. Das ist ein guter. Das ist ja mein Bruder, der kann sowas. Bin zwar gar nicht angefahren, aber ich bin angefahren. Okay. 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 Meinst du, sie machen das? Ja, ich hoff doch. Oh, Vollgas um und Kurven. Ja. Das find ich toll. Concentration. Volle Concentration. Ja, ist das schön. Na, das war a bissel zu viel. Perfekt überholt, ohne Kollision. Das geht noch. Ja, ich tu mit. Wow, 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 wow. Ich komm mit. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Bist du aa in Kurven eingefahre? Ja. Ich bin aa in Seitengang abgebogen. Aber mir hat keiner. Denkt, dort ist es schön. Aber mir hat keiner gerettet. Gerettet, ach so, mich net. Gerettet. Düdel, düdel, dü. Mich net, ich hab wieder 20 Meter Vorsprung verfahren. Verfahren. Ja, verfahren, weil ich dafür, du hättest das da vorn. Im Vorsprung da vorn? Ja. Das ist der Wahnsinn, das darfst du nicht tun. Gott, die werden beschleunigt da gegen das Radl durch. Au, überall. Ich bin nur am Driften. Au, überall. Okay, Mann, du, das machen wir. Ich muss so behutsam Gas geben, das ist der Wahnsinn. Nee, die kann einidüdeln. Einidüdeln? Oh Gott, ich steh quer. Fährst du quer, siehst du mehr vom Kreisverkehr. Oh, das war fast übertrieben. Oh, das geht noch. Die Kurve geht. Die geht aa noch. Komm! Da stechen wir innen rein und da ist er! Oh, da kommt ein Mann, du. Zieh! Das ist der Sieg! Ich scheiß en Haufen. Wo kommst denn du jetzt her? Weil Beschleunigung ist vielleicht der größte Muchtan, wo's gibt auf dem ganzen Forza-Planeten. Aber mein Handling und meine Höchstgeschwindigkeit hat dafür umso besser. Wo ist denn der hergekommen? It's me! Oh, Forza Edition! Myers! Myers Manx? Ja. Meyer Tanks. Ich hab keine. Keine Forza Edition für Mandu. Hör mal brüllen. Horizon Calle Sierra. Sierra. Eines der wenigen drei Runden Rennen, Rennen, tun, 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 tun. Tun, tun. Tun, tun. Tun, tun. Tun, tun. Wenn du, ich komme gleich. Geh ich außen vorbei. Aua. Da geh ich mit. Oh, der war knapp. Oh, den schon wieder driften. Nein, nicht Drifting. Hey, und vorbei. Ahoi! Ahoi! Ahoi, Matrose! Jetzt kommt wieder der Hochgeschwindigkeitsmandu. Da hab ich jetzt schon wieder ganz viel Bock zu. Nö, nö, ich brauch noch ein bisschen. So, Mandu, ich bin hinter dir. Von wegen, er braucht noch ein bisschen. Oh nee, ich wollte zu viel. Mandu? Ja? Ich hab da so ein Checkpoint verpasst. Mandu, ich hoffe, Sie machen das, ne? Ja, ich hoffe auch. Brum, brum, pram, pram. Na geh, foar halt an. Net quer. Foar an, net quer. Ach so, mein du? Ja, anfohren, net quer fohren. Wer net befohren möcht? Ja, na, des mag ich net. Ja, en Kilometer Vorsprung. Ja, ja, des is schön für dich. Ja, du auch, mein du? Ja, ja, ich hab en Kilometer Rückstand. Nee, hab ich nicht. Also. Aber sag's keinem. Vollgas. Und quer durchs Ziel, rückwärts. Nice. Komm, wir machen das. Oh, schade, ich bin zu weit weg. Hui. Das ist blöd gelaufen, ne? Gewonnen! That's pretty nice here. No, that's not so nice here. No, not so nice. I think it's pretty nice. Oh, en Buick. Und e Regalauto hammer gekriegt. Ich bin noch nicht so weit. Also, Entschuldigung. Wheelspin? Warum krieg ich auch so ein Regal? Ich mag kein Regal, ich hab Regal. Wheelspin. Ja, schön. 175.000 und damit bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder gefallen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci. Und ciao.